Der Top 10. Ich muss noch was beichten. Er ist am Primarschultreffen gsi mit anderen grossen YouTubern. Und der Top 10 E, wer nicht? Der Top 10 E, wenn er euch das vorenthalten würde. Der Top 10 E. Zum Glück hat der Gian Maria Finger ein Recap von dem Event gemacht. Zeig's uns! Ich bin da in der Stadt, darum hört man vielleicht Autos und Menschen, die rumlaufen, und vielleicht muss ich auch ab und zu unterbrechen. Ich kann auch den schönen Sonnenuntergang catchen. Oh wow! Nice! Sonnenuntergang catchen! Und lass den Top 10 Erich raten. So bringen wir die Vibes ins Video rein. Aber warte, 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 warte. Der Top 10 Erich braucht die Vibes auch, um die Videos zu pushen. Wow! Wow! Look the lens flare, man! Aber auch die YouTuberin Nati Style hat natürlich ein Video über das glorreiche Primarschultreffen gemacht. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Oh mein Gott, das ist das erste Video und ich habe so einen mega hyperaktiven Anfang gemacht. Moment, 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 was? Wie? Wie? Top 10 hat kein Wort verstanden. Nochmal bitte. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Oh mein Gott, ich habe das Gefühl, das ist das erste Video, wo ich nicht so einen mega hyperaktiven Anfang gemacht. Das erste Video, wo sie mal nicht so ein mega hyper Intro macht. Okay. Und dann geht das Primarschultreffen endlich los. Irgendwann nach 100 Jahren haben wir dann endlich einen Platz gefunden, wo es Schatten hat und auch genug Platz und so. Und ja, dann hat einfach mal der Can angefangen mit einer Moderation oder mit einem Einstieg. Egal. Also, hallo zusammen! Also, herzlich willkommen hier an unserem Zuschauertreffen 2019. Da bei uns im Seebad. Schön sind ihr alle da. Wir sind alle noch ein bisschen nervös. Was wir uns vielleicht angesehen, vielleicht auch nicht. Spul nochmal zurück. Wieso Anschiss? Schau dir sein Gesicht an. Schau dir sein Gesicht an. Der Typ hat einfach mal null Bock auf die ganze Kindesstätte, Mann. Marc, der Top 10 Erich fühlt mit dir. Der Top 10 Erich weiss, wie es ist, wenn man mit anderen YouTube-Kollegen, die viel weniger Abos haben als du oder der Top 10 Erich, also Treffen begleiten muss. Einfach nur peinlich. Drum, Marc, komm, ein High Five auf unseren gemeinsamen Erfolg. Aber es gibt ja noch mehr zu berichten über das 1A Primarschultreffen. Wow, da sind wir schon wieder. Wow. Wie der Aditoro sagen würde, absolut eiskalt. Und wir wissen alle, dass die YouTuber ja immer so lustig drauf sind. Darum schaut euch den nächsten super lustigen Gag an. Und was auch ganz lustig ist, auf dem Weg haben wir irgendwie so da, als wäre der Marc so ultra berühmt. Ja. Oh mein Gott, Mara, was läuft da? Wir haben den berühmten Marc Galaxy da vorne. Oh mein Gott! Oh mein Gott! So lustig. Wir haben so tun, als wäre der Marc berühmt. So eine lustige, geile Idee! Sag für mein Video wenigstens. Ja, ohne Scheiß, schnell eine kleine Kanalempfehlung. Marc Galaxy, der ist Kanal. Und der Marc hat immer noch keinen Bock. Er findet das so richtig krass fehl am Platz, Mann. Marc, High Five! Und was wäre so ein YouTuber-Primarschultreffen ohne einen epischen Prank? Und irgendwann hat der Stucki plötzlich den Elia prankt. Also, was wir jetzt machen, ist illegal. Probiert es nicht daheim. Oh, was kommt jetzt? Und schaut einfach zu, Mann. Nein, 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 mach das nicht. Oh. Oh mein Gott! Oder wie es der Adi Toro nennen würde, komplett. Aber jetzt zum Schluss will der Top Ten Erich natürlich noch ein bisschen Real Talk über die ganzen YouTuber in der Schweiz bringen, weil es ist ja nicht immer alles so schlecht, wie der Top Ten Erich ab und zu präsentiert. Top Ten Erich meint, das sind alles talentierte junge Burschen. Der Adi Toro mit seinen Gumpi-Skills. Der Maelo mit seinen einzigartigen Live-Übertragungen. Der Gian Maria Finger mit seinen Kurzfilmen. Nati Style, weil sie eine Frau ist. Können wir den bringen? Ist nicht sexistisch. Okay. Und der Mark Galaxy mit seinem Sprechgesangtalent. Darum hat der Top Ten einfach mal eine Rede zusammengeschrieben, um euch einfach mal ein bisschen unterstützen und mal ein bisschen ernsthafte Props zu geben. Also, ich leg's da her. Also. Oh, warte, hey, nicht vergessen. Abonnieren! Like das Video! Abonnieren, ja! Top 10 Erich. Das ist die allercoolste YouTuberin im Fall. Und Glocke aktivieren, wenn wir auch noch. Yeah! Adieu!